Servus, grüß dich und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 5 mit dem lieben Mandu. Mandu, hallo. Hallo. Bin auch wieder da. Was hast du da für komisch gefährt? Ob Regen oder Schnee, ich fahre mit dem MB Truck. Okay, nice, du. Find ich cool. Ja, wenn Sie das öfters machen. Das hab ich mir jetzt gut ausgedacht. Ja. Ja. Das war eine ganz spontane Aktion, ne? Hast du das wirklich selber ausgedacht? Das hab ich mir grad jetzt spontan ausgedacht. Jetzt is KI schon wieder stehen geblieben. Blöd Sakrament. Ja, KI bleibt dabei stehen. Hallo? Hallo, ich bin Patrick Star. Ich möchte doch mal bitte nach vorne. Danke. KI, kannst du bitte verschwinden? Danke. So, jetzt geht's aber los hier. Was is denn mit den Lulatschis los? Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh. Entschuldigung, Sie hätten da fast den Bus umgeschmissen. Übrigens, ihr habt da grad einen Kontrollpunkt verpasst. Das ist schlecht. Na, weißt du Erster bist. Aber KI is in dem Rennen eh ziemlich. KI is ziemlich ein Much, ha? Total. Mandu, ich komm wieder zu dir. Finde ich sehr gut, Mandu. Hui! Oh no. Oh no. Mandu. Oh no, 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 no. Ja? Ich hab wieder einen Steer Holz gemacht. Ein Steer? Ja. Aber es sind doch gleich wieder 10.000 oder so. Ja, freilich. Ja, da können wir einen Käs wieder richten damit. Sehr klar. Ja, Wahnsinn. Oder in den MB-Truck, weil der ist dann hin. Wirklich? Ja. Na ja, kauft man neuer. Ach so. Ja, freilich. Wir haben es ja. Ja. Der Bankberater hat gesagt, 50.000 gängen noch rein. Mindestens. Mandu, ich glaub, einen krieg ich nimmer. Ihr seid zu gut vorn dran. Irgendwie holt KI auf. Aber ich weiß nicht, warum. Ja, die zwei, die gängen ab wie Zapferl. Ja, gar nicht so schlecht gefahren. Ja, nicht. Patrick ist ein Guter. Aber driften tut er wie Hölle. Ein Guter. Nee, bei mir alles locker vom Hocker. Das ist ein, oh Gott. Das ist ein gutes Auto. Ich hab den nächsten Checkpoint verpasst. Ah, nice. Blut mit lauter Hintrischau und da und weg und leck mich in den Arsch, bin ich schon wieder Letzter. Bin im Ziel. Ah, ich bin nicht der Patrick, ich bin der Patruck. Ja, das steht auf meinem Truck um. Mandu, ja, das ist, Mandu, ja. Ich bin froh, wenn ich noch ins Ziel komm. Ja, ich bin Erster. Irgendwie hatte ich jetzt nicht so die Herausforderung, wissen Sie. 5, 4, 3, 2, 1. Boah, in der letzten Sekunde ist Ziel. Mit meinem Patruck. Dem Patruck, der Patrick. Walnuss. Wheelspin! Was zur Hölle? 175.000. Hallo, ich bin da im Menü drin. Ja, wie nicht? Und der tut schon wieder Glücksspiel machen. Ja, Bahn Wheelspin. 35.000. Na, nein. Nein, also geht das nicht. Wir können das nicht so durchziehen. Aber mit 35.000 kann man den MB-Truck wieder reparieren. Aber, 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 aber. Ja, vielleicht. Jo. Ich hab drauf zusammen, wie viel Steer Holz du das gehaut hast. Oh, schon ein bissel was. Also ein bissel was hab ich schon angerichtet. Mal direkt aufschauen, ob etwas vor mir stehen bleibt, weil sonst flipp ich aus. Da werd ich ganz welk. Welk? Ja, sagt man das nicht so? Wuschig, oder nicht? Ja, das ist was anderes. Boah, die KI. Sind das Arschlöcher. Welche KI? Ja. Ich weiß nicht, wovon Sie sprechen. Jetzt warte mal. Oh, Mandu! Jetzt nur das ein Mandu vor mir. Ja. Mandu, auf Abwägen. Irgendwas. Hallo, Mando. Hallo. Bitte bleiben Sie fest hinter mir, dann fühle ich mich sicher. Da kann dir nichts passieren. Mer wurscht. Oh Gott. Boah. Bruchlandung. Hoi! Hallo, hallo, hallo! Bist unsichtbar gwesen. Tschüss, alla. Du warst unsichtbar. Mando, net! Oh, leck. Net schon wieder Sprung. Oh Gott. Nein! Oh nein, ich lieg schief. Oh ja. Ich fühl mich grad wie e Skispringer. Bin komplett quer gestanden. Hallo, ich bin gegensitz zu dir quer gestanden. Das war gut. Aber du hast irgendwie schneller wieder grad gerichtet wie ich. Ja, ich glaub schon. Aber ich hab mei Highspeed. Nein! Oh na! Oh leck, oh leck! Oh! Oh nein! Oh, ich glaub, ich hab ihn gekriegt. Ich hab dich umgedruckt. Gemeinsam gewinnen wir das. Oh, leck mich am Arsch. Den Wheelspin, den hab ich mit der rechten Bratschürze noch schnell gekischt. Aber grad so. Dein Wheelspin? Ja, dein. Ja, dein auch. Okay. Mando? Hallo? Ich gewinne das Ganze hier. Ja, mit meinem Patruck. Oh, das hat aber wunderbar hingehaut, du. Ja, das war kurz und knackig. Den Checkpoint, den hab ich grad so mit dem rechten vorderen Nippel angestreift, das sag ich dir. Mit vorderen rechten Nippel, okay. Was für ein Nippel? Frontstoßstange. Nippel. Ah. Mit deinem Nippel hast du den Wheelspin gestreift. Ja, ja, ja. Okay, gut. Hä? Was? Genau. Das ist ein Brocki und kein Bronco. Ein Zipfel. Auf alle Fälle, wenn es euch genauso gefallen hat wie uns, dann bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich wünsche euch noch viel Spaß und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci. Ciao.